Am 26. Februar 2026 verabschiedete der Bundestag das neue Gebäudemodernisierungsgesetz. Die Pflicht: weg. 65% erneuerbare Energie beim Heizen gestrichen. 2 Tage später, am 28. Februar, begannen die US-amerikanischen und israelischen Luftangriffe auf den Iran. Die Straße von Hormuz, das Nadelöhr, durch das 20% des globalen Öls fließen, wurde blockiert. Und Deutschland stand wieder einmal da, ohne Plan, mit leeren Gasspeichern, mit steigenden Preisen. Nicht zum ersten Mal, nicht zum zweiten Mal, zum dritten Mal in 20 Jahren. Was wir heute analysieren, existiert in dieser Form in keiner westlichen Berichterstattung. Die deutsche Politik hat aus der Ukraine-Krise gelernt, das sagen die Politiker. Die Zahlen erzählen eine andere Geschichte. Abonniere Deutschland spricht und aktiviere die Benachrichtigungen. Fakten zuerst, Analyse danach. These: Das Timing ist kein Zufall. Es ist ein politisches Versagen mit Ansage. Gehen wir zurück, Januar 2026. Der Winter 2025-2026 ist einer der kältesten seit Jahren. Die europäischen Gasspeicher fallen auf 30% Kapazität, historisch niedrig für diese Jahreszeit. Die IEA warnt intern bereits vor möglichen Versorgungsengpässen am Frühjahr. Gleichzeitig arbeitet die neue Bundesregierung unter Friedrich Merz an einer Reform des Gebäudeenergiegesetzes. Die Koalition aus CDU und SPD hatte es am Koalitionsvertrag versprochen. Das Heizungsgesetz kommt weg. Am 26. Februar 2026 ist es soweit. Das Parlament verabschiedet das neue Gebäudemodernisierungsgesetz. Die Kernpflicht 65% erneuerbare Energie beim Heizen wird gestrichen. Bürger können wieder frei entscheiden, wie sie heizen. Öl, Gas, fossile Brennstoffe, alles wieder erlaubt. Jens Spahn, CDU, sagt damals, Bürger haben wieder die Freiheit, selbst zu entscheiden, wie sie ihre Wohnungen heizen. 2 Tage später beginnt der Krieg. Das ist nicht nur schlechtes Timing, das ist strukturelles Versagen. Denn gleichzeitig hat Deutschland in diesen Wochen ein weiteres Problem ignoriert, den Energiemix. Heute kommen zwar 63% des deutschen Stroms aus erneuerbaren Quellen, ein enormer Fortschritt seit dem Jahr 2000, als es gerade einmal 6% waren. Aber Strom ist nur 20% des Gesamtenergieverbrauchs in Deutschland. Die verbleibenden 80% Heizen und Transport basieren nach wie vor auf fossilen Brennstoffen. Und genau dort, bei diesem kritischen 80% Block, hat Deutschland seit 2022 kaum etwas verändert. Jan Rosenow vom Environmental Change Institute der Universität Oxford bringt es auf den Punkt. Wir wissen, wie das Richtige aussieht. Wir wissen nur nicht, wie wir es skalieren. These: Die Blockade der Straße von Hormuz trifft Deutschland nicht direkt, aber der Schock kommt trotzdem an, und zwar sofort. Hier ist das Paradox, das die meisten Medien falsch erklären. Deutschland importiert nur einen kleinen Anteil seines Gases direkt aus Katar oder den Vereinigten Arabischen Emiraten. Das stimmt. Der BDEW, der Bundesverband der Energie- und Wasserwirtschaft, hat das bestätigt. Aber die Straße von Hormuz ist kein isolierter Kanal. Sie ist das Herzstück des globalen Energiesystems. Als Iran die Straße blockiert und Katar Force Majeure auf alle Gasexporte erklärt, fehlen diese Mengen auf dem Weltmarkt. Andere Käufer China, Japan, Südkorea suchen LNG von anderen Quellen, darunter aus Europa. Das Ergebnis? LNG-Schiffe, die eigentlich für Europa bestimmt waren, drehen ab. Sie fahren nach Asien, wo die Käufer mehr zahlen. Der europäische Großhandelsmarkt, gemessen am Dutch TTF, schnellt hoch. Die Zahlen sind eindeutig. Vor dem Krieg TTF bei 29 bis 32 Euro pro Megawattstunde. Am 23. März 2026 auf dem Höhepunkt der Panik. TTF bei 60 Euro pro Megawattstunde. Stand Ende März immer noch 54,84 Euro über dem Vorkriegsniveau. Gleichzeitig schoss der Ölpreis in den ersten 4 Kriegswochen um mehr als ein Drittel nach oben. Anfang April lag er rund 50% über dem Vorkriegsstand. Brent-Rohöl überschritt 100 US-Dollar pro Barrel. Was bedeutet das für den deutschen Alltag? Im März 2026 kostete Diesel an deutschen Tankstellen IA am Durchschnitt 31 Euro pro Liter, ein neues Jahreshoch. Heizöl erreichte Mitte März ein 3-Jahreshoch von über 160 Euro pro 100 Liter.
Mineralölhändler meldeten Lieferzeiten von bis zu 22 Tagen. Die Inflation in Deutschland schnellte im März auf 2,7%. Die Energiepreise allein stiegen um 7,2% gegenüber dem Vorjahresmonat. Im Februar lag die Inflationsrate noch bei 1,9%. Das ist der direkte Hormus-Effekt auf deutsche Haushalte von Dresden bis Düsseldorf. These: Deutschland hatte alle Warnsignale und hat sie ignoriert. Was die westlichen Medien nicht zeigen wir schon. Was Sie jetzt gleich erfahren werden, haben bisher nur wenige verstanden. Die Bundesrepublik hat nach 2022 tatsächlich Fortschritte gemacht. Das ist fair. Deutschland hat seine Gasimporte diversifiziert. Es bezieht heute LNG aus Norwegen, den USA, anderen Quellen. Keine Abhängigkeit mehr von Russland. Aber die Ukraine-Krise hatte eine tiefere Lektion. Fossile Brennstoffe aus instabilen Regionen sind strukturell unzuverlässig. Die Lösung war nicht Diversifizierung. Die Lösung war Unabhängigkeit durch erneuerbare Energien. Diese Lektion hat Deutschland nicht vollständig gezogen. Im Herbst 2025, als die Regierungsverhandlungen zwischen CDU und SPD liefen, waren die Konjunkturaussichten schwach. Die Wirtschaft stagnierte, die Energiepreise waren hoch. Die Wähler beschwerten sich über das Heizungsgesetz, das unter Olaf Scholz verabschiedet worden war. Die politische Entscheidung, das unpopuläre Gesetz kippen, den Bürgern Freiheit versprechen, die Kosten in die Zukunft verlagern. Dieser kurzfristige Populismus hat jetzt einen Preis. IFO-Konjunkturchef Timo Wolmershäuser sagte am 1. April 2026 in Berlin, der Energiepreisschock treffe die wirtschaftliche Erholung empfindlich. Die Gemeinschaftsdiagnose der führenden Wirtschaftsforschungsinstitute, darunter IFO und DIW, hat die Wachstumsprognose für Deutschland um 0,6 Prozentpunkte nach unten korrigiert. Erwartet wird jetzt nur noch 0,6% Wachstum in 2026. Zum Vergleich. Ohne den Iran-Krieg hätte IFO noch 0% erwartet. Der Krieg hat das Wachstum halbiert. Und das ist das Eskalationsszenario noch nicht eingerechnet. Wenn der Konflikt anhält, wenn die Verhandlungen in Islamabad scheitern, wenn Trump die Waffenruhe nicht verlängert, dann prognostiziert das IFO-Institut einen deutlich längeren Preisschock. Die Inflationsrate würde auf fast 3% steigen. Die EZB müsste die Zinsen erhöhen statt senken. Kredite würden teurer, Investitionen würden einbrechen. Die Europäische Zentralbank hat ihre geplanten Zinssenkungen bereits ausgesetzt. Am 19. März hat die EZB ihre Inflationsprognose nach oben und ihre Wachstumsprognose nach unten korrigiert. Die EZB sitzt in der Zinsklammer. Hohe Inflation spricht für höhere Zinsen, schwache Wirtschaft spricht für niedrigere Zinsen. Beides gleichzeitig, das ist Stagflation. Der IWF hat seine Wachstumsprognose für Deutschland auf 0,8% gesenkt. Für die Eurozone insgesamt 1,1% in 2026. These: Nicht nur Verbraucher leiden, die deutsche Industrie steht vor einer Zerreißprobe. Chemie- und Stahlhersteller in Deutschland haben Energiekostenzuschläge von bis zu 30% eingeführt, um steigende Strom- und Rohstoffkosten zu kompensieren. BASF hatte 2024 Zoll Ludwigshafen noch ein Werk eröffnet, das ausschließlich mit erneuerbarer Energie betrieben wird, ein Leuchtturmprojekt. Aber das ist eine Anlage. Der Rest des deutschen Industriesystems läuft nach wie vor auf fossilen Brennstoffen. Kleine Unternehmen, Bäckereien, Handwerksbetriebe melden Insolvenzen. Gewerkschaften fordern Lohnerhöhungen, um die Kaufkraftverluste auszugleichen. Das kann eine Lohnpreisspirale auslösen. Die EZB warnt bereits. Wenn die Tarifverhandlungen die Energiepreise in die Löhne einarbeiten, entsteht eine Inflationsdynamik, die sich verselbstständigt. Die Frage ist nicht ob, sondern wann dieser Mechanismus greift. Was bedeutet das für Sie von Dresden bis Düsseldorf? Lassen Sie uns konkret werden. Ein durchschnittlicher Haushalt in Deutschland verbraucht rund 20.000 Kilowattstunden Gas pro Jahr zum Heizen. Vor dem Iran-Krieg TTF bei etwa 30 Euro pro Megawattstunde. Heute über 50 Euro. Das bedeutet rund 400 Euro mehr Heizkosten pro Jahr und der Winter 2026-2027 hat noch nicht begonnen. Die Gasspeicher in Deutschland stehen aktuell weit unter dem saisonalen Durchschnitt. Die EU-Kommission hat bereits am 26. März empfohlen, Speicher frühzeitig befüllen. Aber wenn LNG-Schiffe nach Asien abdrehen, ist das leichter gesagt als getan. Diesel ist 30 Cent teurer als vor dem Krieg.
Für einen Handwerksbetrieb, dessen Fahrzeuge täglich 200 Liter verbrauchen, bedeutet das 60 Euro mehr pro Tag, 1500 Euro mehr pro Monat. Und der Internationale Währungsfonds erwartet, dass die globale Inflation 2026 steigen wird, bevor sie 2027 wieder zurückgeht. Carsten Brzeske, Chefökonom bei ING Deutschland, sagt, die hohen Energiepreise sind ein starkes Argument für Investitionen in erneuerbare Energien. Aber es ist eine Frage des Geldes. Wer trägt die Last? Und genau das hat die Bundesregierung 2026 noch nicht beantwortet. Szenario 1: diplomatischer Durchbruch. Wahrscheinlichkeit 25%. Vance und die iranische Delegation einigen sich in Islamabad auf einen Waffenstillstand. Die Straße von Hormuz wird schrittweise geöffnet. Brent-Rohöl fällt auf 80 US-Dollar. TTF kehrt bis Ende des Sommers auf 35 bis 40 Euro zurück. Für Deutschland, das Wachstum erholt sich auf 0,8%. Die Energiespeicher werden bis Oktober auf 70% befüllt. Der Winter 2026-2027 bleibt angespannt, aber beherrschbar. Voraussetzung: Iran akzeptiert einen nuklearen Rahmen. Trump hebt den Marienblockade auf. Beide Seiten brauchen einen gesichtswahrenden Ausweg. Szenario 2: kontrollierte Eskalation. Wahrscheinlichkeit 50%. Die Waffenruhe läuft aus. Begrenzte Kampfhandlungen gehen weiter. Die Straße von Hormuz bleibt teilweise gesperrt. Iran kontrolliert den Durchfluss, erhebt Mautgebühren. Für Deutschland: TTF verharrt zwischen 50 und 65 Euro über den Sommer. Das IFO-Eskalationsszenario tritt ein. Inflation bei 3%. EZB erhöht die Zinsen um 50 Basispunkte. Wachstum fällt auf unter 0, 5%. Rezessionsrisiko steigt. BASF, ThyssenKrupp, chemische Industrie, massive Margenkompression. Kurzarbeit kehrt zurück. Szenario 3: vollständige Eskalation. Wahrscheinlichkeit 25%. Kein Deal. Trump verlängert die Waffenruhe nicht. Neue Angriffe. Iran schließt Hormuz vollständig. Ölpreis steigt auf 150 US-Dollar oder darüber. LNG-Versorgung in Europa bricht bis zum Herbst kritisch zusammen. Für Deutschland: technische Rezession bis Ende 2026. Inflationsrate über 4%. EZB in der Stagflationsfalle. Rationierungsdebatten in Brüssel. Industriestandort Deutschland unter massivem Druck. Die Frage ist nicht ob, sondern wann Deutschland endlich begreift, die nächste Krise kommt. Und die kommt immer aus derselben Richtung. Zusammengefasst: Deutschland hat 2022 eine Lektion bekommen. Russland, Gas, Abhängigkeit, alle sagten nie wieder. Dann hat die neue Bundesregierung am Februar 2026, 2 Tage vor Kriegsbeginn, das wichtigste Energiewendegesetz gestrichen. Und jetzt zahlen Millionen von Haushalten von Dresden bis Düsseldorf die Rechnung. 84% höhere Gaspreise. 31 Euro Diesel, 160 Euro Heizöl pro 100 Liter. Das ist kein Zufall, das ist Politik. Was ist Ihre Einschätzung? Hat Deutschland aus der Energiekrise von 2022 wirklich gelernt oder wiederholt es denselben Fehler? Schreiben Sie es in die Kommentare. Auf Ihrem Bildschirm sehen Sie jetzt 2 weitere Tiefenanalysen. Klicken Sie jetzt. Abonnieren Sie Deutschland spricht. Bleiben Sie wachsam. Fakten zuerst, Analyse danach. Das ist Deutschland spricht.